Typisch Wintereinbruch in Wien. A paar Bröserl schnell und schon geht alles aus. Heut schon wieder mal, eh schon gewohnt einerseits, ja, aber wieder angefressen da. Von der Rosensteingasse in Hernals zum Gürtel, bei der 43er, die arschigste Straßenbahnlinie von Wien, wieder mal eingegangen ist. Drei Stationen, für was ich, muss ich schauen, links, rechts, wenn jetzt a Seitengassenwagen zusammenführt, für was ich a Jahreskarten hab. Ja, von den Wiener Linien, ja. Und natürlich auch schon ein gewohntes Bild. Das kann man gut sehen. Das ist, die kommen schon öfters und treuer, ja. Also die Straßenbahn, ja, man kann's auch gut hören, ja. Also, jeden Tag kommt das auch, stadtauswärts fahren ja wahnsinnig viel, ja, aber auch stadteinwärts nicht, ne? Also für was ich das, ich zahl da Länge mal Breite, ja. Ja, die scheiß Jahreskarten, wo ich eigentlich immer drei Stationen von der Rosensteingasse bis zum Gürtel runterhatschen kann. U6-Station, Alser Straße, ist für den Arsch. Also ich bin so froh, ich bin so froh. Noch 3,5 Jahre muss ich insgesamt, ja, in den Arschloch Wien, in den Arschloch Wien durchhalten, weil dann kann ich endlich nach Niederösterreich, ja, in mein Heimatbundesland ziehen, ja. Mag schon sein, dass dort die Öffis, die öffentlichen Verkehrsmittel, nicht alle Viertelstunde kommen oder alle 20 Minuten, vielleicht alle halbe Stunde oder alle dreiviertel. Aber da pünktlich, egal welche Witterung ist. Und wenn da Eis und Schnee ist, weiß ich nicht, Sturzwasser regnet, egal, die kommen ultra pünktlich. Bei den Gschärten, wurscht, Niederösterreich, Burgenland, Steiermark, Oberösterreich, Kärnten, Salzburg, Tirol. Aber bei den Arschloch Wien, ja, wenn's ein bissl, ja, schneit, ja, ein paar Flockerl, ja, sofort geht die scheiß Tram da in die Knie. Typisch, ja klar, ja. Und du kannst heitschen. Und du kannst heitschen. Wie ein Trottel mit dem Wandersack. Wie so ein Wandergesell in einem Märchenbüchel, ja. Ja, der was nur wichsen kann, nie die Prinzessin findet, gell? So ein Arsch ist das. Gschissen, Arschloch Wien und ganz besonders natürlich Hernals, ne? Hernals ist ein wunderschöner, so Alt-Wiener Bezirk, aber man muss halt ein bissl sehr wanderselig sein, ja. Also den 43er, den gibt's nur mehr oder weniger so als Schauobjekt zeitweise, ja, tagsüber, ja. Man kann, das ist ungefähr so, wie wenn's da in, weiß nicht, in einem Vergnügungspark mit einer Märchenbahn fährst, die was aber selten fährt, weil sie schon ein bissl eine alte Märchenbahn ist. So ungefähr kommt mir der 43 vor. Wurscht, wie, ja. Scheiß auf Hernals, auf Wien 17 und ganz besonders auf die ganze Stadt. Ich freue mich schon, wenn ich wieder in Niederösterreich bin. In meinem geliebten, tiefsten Gschertendorf. Unterbonzing, genau, Unterbonzing ist oberhalb von Oberhunzing. Ja, ja, genau. Also, 3,5 Jahre hab ich noch zum Durchhalten. Also, ich werd's schaffen. Ich werd's schaffen. Weil dann bin ich in Pension. Und bin endlich in meinem Gschertennest daheim. Grüß euch. Ja.